percy ich kenne den hintergrund du eigentlich ich bin grad bei meiner kutzen auf dem dachboden es ist zu spät es ist zu spät für solche sätze ich hab ich hab also man muss es euch lassen ich habe die sendung verfolgt und ich muss sagen eure moderation also die war unter aller zau ich hab ich hab durchweg ich habe es mehrfach angeschaut weil ich gedacht habe gut vielleicht habe ich nicht verstanden aber es war durchweg also war gar nichts dabei oder irgendwas was du hervorheben es tut mir so leid ihr wart ja also sowohl der stiefen als auch die joko es war unter aller zau es war unmöglich und ich weiß nicht was produzieren da ab was würdest du dir wünschen was es ist dass es ein albtraum ist und du morgen wach wirst und denkst du gott sei dank ist vorbei ich hätte halt gedacht ob vielleicht geht das mal ein adb sie oder der oder also oder also dass man eine andere kombo dementsprechend an halt nimmt oder halt dementsprechend jemand anders halt anfragt jetzt noch ich kann euch echt gut leiden das mag ich an euch dass ihr normal seid ihr seid halt normale ihr seid halt leut ich muss gerade so lachen ich bin gerade so glücklich dass ihr da seid ihr zwei seid für mir ihr seid mit so ans herz quachsen weil das ist ich bin gerade die leitung wird immer schlechter bevor du uns noch härter beleidigst percy ne würden wir an der stelle vielleicht einfach bis hier war es ja schön weißt du bist nett gewesen also ich noch kurz was sagen kann ich noch klar weil in der zeit jetzt wo es auch dementsprechend dementsprechend halt gerade so ist wollte ich meiner familie sagen ihr braucht nicht denken dass sie jetzt trotzdem kontakt aufnehmen kannst mit mir es bleibt wie es ist danke percy pass auf dich auf Ja, tschüss, Sam. Ciao, Sam. Ciao, ciao. Ach, der Percy. Ciao, Sam, mach's gut. Wir hören dich noch. Du bist noch drauf. Ja, du bist noch drauf. Mach's gut. Mach's du gut. Mach's gut, ciao. Mach's gut, ciao. Tschüss. Ciao, mach's gut. Leg auf, mach die Kamera. Mach's gut. Tschüss. Ich kann nirgends auflegen. Ich sehe kein Telefon. Dann tschüss, mach's gut. Dann geh raus. Mach ich. Mach's gut. Ach, schade. Das hätt ich noch Stunden weitermachen können. Ich auch. Ja.